Oder es erheben sich strohgedeckte Blockhütten und kleine, hochgiebelige Bauernhäuser mit schmalen, vergitterten Fenstern. Ein Mühlrad plätschert. Eine morsche Brücke führt über einen rauschenden Bergfluss. Weiden beugen ihre Zweige in einen sumpfigen Graben herab. Vorn aber stehen deutsche Bäume wie ernste nordische Persönlichkeiten da. Alte Tannen und Kiefern starren auf, an deren Ästen graues Flechtenmoos hängt. Eine Birke mit silberweißem Stamm und hellgrünen Blättchen wiegt sich zitternd im Äther. Neben dunkelgrünem Strauchwerk, harzbedeckten Baumstümpfen und knolligem Wurzelwerk wachsen krauslinige Pflanzen. Akelei, Löwenzahn, Farrenkraut. Oder ein halb abgestorbener Baum streckt seine Zweige wie stachelige Wurfspieße aus, ganz wie ein alter Vierzehnender sein Geweih. Verkrüppeltes Buschwerk und hohes Binsengras grünt in den Felsrissen. Libellen schwirren, Eidechsen huschen daher. Zuweilen beugt auch eine dicke Schneelast die Äste der Kiefern nieder. Und das alles strömt einen so kräftigen Ozongeruch aus. So ernst und weihnachtlich stehen die Tannen da, dass man sich gern den Herrn Winter hinzudenkt. Den in Pelz gemummten, mit Geschenken beladenen Nikolaus, der auf dem Holzschnitte Schwinds daherkommt. Man denkt an Christstollen und Nikolauszöpfe, an Hampelmänner und Schaukelpferde. Glaubt, kleine Kinder zu sehen, die strahlenden Auges in den Lichterglanz des Christbaumes blicken. Und neben den Eremiten, die in diesem Waldesdickicht hausen, treiben sich die Tiere des deutschen Waldes umher. Kranach, der mit seinen jagdlustigen Fürsten an allen Freuden des Weidwerks teilnahm, war auch ein Tiermaler sondergleichen.